Heißt hier Lästig, meine Hallöchen, meine Freunde, und damit herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Demon Days. Heute mit Shoulders of Giants. Und da ich ja die Schultern eines Giganten habe, brauche ich dafür auch unbedingt noch jemanden, der da drauf raufsitzen kann. Unglücklicherweise ist meine Freund nicht da, deshalb muss der Fatzki da hier einspringen. Hallo! Ja, mach ich halt, gell? Ja, eben. Hey, du, also, nur zur Info. Du hast wenigstens den schönen Part. Ich muss die ganze Drecksarbeit machen. Mich tragen. Zum Beispiel. Auf jeden Fall, wir haben jetzt eben ganz kurz mal Probe gespielt und so. Also, wir haben die garantiert nicht vorgespielt. Nein. Gar nichts. Nee. Und ja, wir sind einfach mal per Zufall auf dieses Spiel gestoßen und ich persönlich fand es interessant. Es gab ja noch ein anderes Spiel, das du vorgeschlagen hast, das mit dem anderen Roboter. Ja, Lightning of Frontiers. Ja, eben das mit dem Gartenbau-Simulator, mit dem Roboter. Ist auch nicht schlecht, aber ein bisschen ruhig, sehr ruhig. Ja, wirklich? Oh, toll. Auf jeden Fall, wir spielen jetzt hier, wir haben hier sozusagen eine Doppelrolle. Wir spielen einerseits einen Frosch und zum anderen eben den Riesenroboter. Klingt lustig, ist es aber nicht. Oder ist es? Sehen wir denn? Okay. Dann würde ich mal sagen, fangen wir mal mit dem leeren Speicherslot an. Du auch, Fatzki? Hä? Ja. Okay, dann starten wir mal. Das mit dem Uhlschutz, zusätzlich Schub und so, wissen wir ja noch nicht, wie das funktioniert und so. Lassen wir jetzt mal weg, oder? Ich glaube, ich kann fast deaktiviert lassen. Da kann man ja rund um die Uhr umwechseln. Ah, ein echter Schenkelklopfer. Oh. Und da ist da so ein Planet. Und ein Meteorit stößt auf ihn drauf. Oh nein, das ganze Leben wird ausgelöscht. Von einem Pokéball. Ja, jetzt weiß ich, wieso Pokéball. Ja, jetzt weiß ich, wieso Pokéball, hä? Was denkst du, was ist eigentlich das hier jetzt für ein Zeichen hier? Das ist die Sonne. Die Unheiligsonne. Unheilsonne. Und das sind wir. Die Schulden, die Schulden, ich meine die Schulter eines Schulter. Riesen. Die Schulden eines Riesen möchte ich garantiert nicht übernehmen. Okay, das werden wir jetzt was nicht vorlesen. Teilweise gehen die Texte ein bisschen zu schnell. Ja. Oh. Was denkst du, ist Mandrill überhaupt das Weibchen hier von dem ganzen Quartett? Nein. Drei Panda ist doch. Oh, nein. Ah, was macht das Ding hier? Ich muss sehen, was das ist. Das Tür aufschließen, aufschießen, meine ich. Und eben, man sieht, ich kann einerseits jetzt mit dem Roboter kämpfen. Aber andererseits auch mit dem Frosch. Aber ich kann leider nicht beide gleichzeitig machen. Das geht Weißt dann du, im das ist ein bisschen Kopf. das Almanko. Ja. Nein, sorry. Ja, nein, sorry. Was ist das Manko? Dass ich gleichzeitig den Kampfroboter und Frosch spielen kann. Ach so. Ja. Aber eben, nachher machen wir etwas Spezielles, Fatzki, hä? Und sie sind hier da. Die Aliens sind da. Also ich weiß nicht, wer schaut eigentlich schlimm in die Kamera? Die Eule oder das Chamäleon? Du. Ja. Also du schaust schlimmer? Okay. Geronimo! Hallöchen, ihr kleinen Monster. Kommt schon, greift mich an. Autsch. Also, ich hab Das das, ist wirklich, ich hab wirklich wortwörtlich genommen. Das ist schon alles, was man muss machen, damit man überhaupt noch zusammenspielen kann. Bis man in den Hub kommt. Weil, es hat zwar Multiplayer doch schon, aber ich nehme Er nicht wollte an, mich dass es gerade funktioniert. vernaschen hier. Das ist ein Riesenschuh. Ruf einen riesigen Schuh, der auf deinen Gegner trifft. Geht das eigentlich jetzt? Weil Werbung machen für die Schuhe, nein. Ne? Wie er aussieht. Ah, mit Y, okay. Und Die Raketensalve. Er damit. Nom, Ah, ja. nom, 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 nom. Das ist eigentlich nur wirklich witzig, dass eigentlich der Frosch das auffressen muss. Okay, jetzt haben wir Raketensalve, jetzt haben wir einen neuen Angriff. Das ist das Ziel unserer Mission jetzt hier gerade. Hoho. Ich habe soeben meinen Gegner mit einem Schuh geplättet. Man muss dort wie ein Converse. Jetzt müssen wir erst nur diese Dinge hier kaputt schießen. Leider hat Froggy auch nicht immer Munition. Ey, wir sind schon überladen. Hat das. Oh. Jops. Froschfähigkeit betäuben. Oh, aha, was ist weg da? Ja. Was denn? Was mir jetzt gerade ein bisschen nervt, das Umwechseln vom Nahkampf zum Fernkampf. Ich weiß jetzt nicht, ist es ein bisschen Auto-Aim? Mag sein, aber. Oh, Achtung, Boss. Bist du schon beim Boss? Oh, die sind so weit hinten? Oh, ich muss ein bisschen beeilen. Ich bin da am Rushen, du. Ja. Ja, natürlich, ich muss meinen Gegner mit einem Schuh platt machen. Nein, aber du Ding, wenn du gerade nebeneinander starren, zielen, du musst es auskorrigieren. Gut, das Ich habe gerade meine Heilung verplempert. In der Zwischensequenz wird ich noch angegriffen. Autsch. Aber hast du es angegriffen? Na, jedenfalls jetzt komme ich immer zum Boss. Ja, ich glaube mal da in dieser Zeit rum, weil sonst komme ich schon zum Hub und dann kann man da noch Das ist der Boss, liebe Leute. Aussicht Ist ja nicht ein genießen. hübsches Anblick? Autsch. Okay, der Schuh hat er nicht getroffen. Mist. Auch da irgendwo noch ein Schmetterling. Ah, da nochmal der ganz schöne Distanzangriff. Au. Das ist so ein quasi Rückschritt. Ja. Aber ich muss sagen, diese Wirbelattacke ist auch nicht schlecht. Ach Aber ja, schon. Diese Converse-Schuhe. Ich Jetzt finde es hab einfach ich's nur gesagt. lustig. Ja, ich finde es einfach nur witzig, dass wir tatsächlich einen Angriff haben, den wir den Schuh auf den Gegner werfen können. Oh, den Angriff habe ich vergessen, Meteorschlag. Ob die Energiekristalle weiß ich jetzt noch nicht genau, für was die sind. Aber ich finde, da ist eigentlich die Oberwelt. Nett, zwar Low Polygon oder Style, aber sieht nicht schlecht aus. Oh. Ja, auf jeden Fall, da unten sehe ich eine riesige Turbine im Meer. Ein gigantischer Mond. Keine Monster, keine Gegner. Alles so friedlich wie langweilig. Ah, Zwischensequenz. Oh, das ist nochmal Bossfight. Baggerman. Der wollte mich anbaggern. Oh oh. Oh oh. Abwehr. Das ist zu mächtig, das ist für sie nicht bereit. Oh, sie holen uns jetzt zurück. Schnell weg! Ah, machen wir einen wieder auf Stargate. Und jetzt bin ich in der Hubwelt. Ja. Gut. Und deshalb, Leute, jetzt wo wir in der Hubwelt sind, würde ich mal vorschlagen, dass Fatzki und ich, nachdem wir uns mit dem weißen alten Uhl nicht geredet haben, uns fusionieren werden. Oh nein. Doch. Okay. Ah, und jetzt plumpst sich wieder rein. Ich weiß auch nicht, wieso in der Hubwelt jedes Mal das Ganze neu gestartet wird. Ja. Okay, wo bist du? Du bist schon. Okay, dann komm ich. Spiel durchsuchen. Und da ist er. Nein, musst nicht. Ja, komm Du schon. Geh weg, geh weg, geh weg! Oh, jetzt ist Glück gehabt. Nee, Fast auf wieso dir denn? gelandet. War jetzt fast auf dir gelandet. Wirklich? Gegner! Ach, Fatzki, lass das doch bitte. Was denn? Wir könnten uns egal. Hey, Fatzki, an dir hängt ein Heilungsgerät. Ah, ja, voll hängt mir. Hey, theoretisch, das wäre eigentlich ganz praktisch, wenn wir uns gegenseitig so aufheilen könnten. So. Ja, wahrscheinlich ist es sogar. Warte mal, ich kann ja auch mal heim. Ist das wirklich so gedacht? Ja? Ja, ich glaube, es ist wirklich so gedacht. Ich bin jetzt nicht irgendwie packt, dass wir hinten nachher laufen und dann so, oh, gut, hielt der ganze Auf jeden Fall, Fatzki, jetzt wollen wir dem Publikum zeigen, was das Spiel so speziell macht. Ja, jetzt kann ich da annehmen, dann bin ich der Frosch. Und ich bin der Roboter. Jetzt spielen wir also zusammen. Ich habe Roboter sagt, geh mir zur Eule. Kannst du mit ihm quatschen? Nein. Muss ich das Ganze machen? Sieht so aus. Das Ah nein, war warte mal, knapp. Verlasse den Kumpelmodus, um mit diesem Charakter zu sprechen. Aha, okay. Ich kann nicht mit dem so sprechen. Aha. Das ist unmöglich. Seit Jahren wird das Universum von der Geißel der Entropie heimgesucht. Nein, ich muss gleich schnell. Fatzki? Das Ey, ist ja, ich weiß, du hast mir aber gerade kurz rausgeschmissen hier. Das sieht Ach eigentlich, so. jedes Mal die Kamerafahrt ruiniert hier wieder alles. Aber wir haben die eigenen Dialoge. Mein Ohr. Okay, unglücklicherweise ist der Planet, auf dem wir gerade waren, von der Entropie verschlungen worden. Wir können die Grenzklinge also noch nicht extrahieren, nicht ohne höhere Headwerte. Unser Weg ist klar. Frankie und Germ. Bin ich eigentlich Germ? Und Frankie ist einfach Was? der Frosch. Ah, Froggy. Nein, Froggy und Germ. Ja, Germ ist der Roboter, ja. Ah, kann man nicht einfach ein bisschen spacige Namen geben, wie zum Beispiel Kermit? Ah, nein. Wie wär's mit Timurk? Und ist nicht die UHL für die Website? Könnte sein, aber das ist ja auch eine Namensanspielung auf die Eule. Uhl. Könnte aber auch ein Ghoul sein. Pass auf, vielleicht beschwört er irgendwelche Zombies. Ghoul. Ja. Okay, jedenfalls, ich werde es nicht weiter vorlesen, Leute. Ihr könnt es selber durchlesen. Ja, er sagt so gerade da mega viel. Und weil wir jetzt auch eigene Dialoge haben, bringt es nichts, wenn wir jetzt nicht gerade auf der gleichen Seite sind. Aber einfach, wenn sie selber spielen, könnt ihr ja dann auch irgendetwas mit LB, hat sie gesagt am Schluss noch. Ja. Ich glaube, Das ist auch momentan unser Status, Leben, Robo-Ausrüstung und Frosch-Ausrüstung. Da gibt es noch zum Beispiel Pandas, meinst du? Ja. Po! Hallo Po! Bist du's? Nein, bist du nicht? Ah, Soll ich heißt gleich einfach mal? Panda. Jo, was geht? Froggy, Graham, wie geht's? Lass sie doch das Steht's? Vorlesen. Was? Du siehst, dass das die Zuschauer einfach liest? Ja. Aber weil wir eigene Dialoge haben, aber es war lustig. Aber, Okay, du kannst übrigens jetzt die zweite Auswahl machen. Du sagst jetzt schon gut, du hast recht. Ah, Ich ja, Und ich sag, komm schon, Mann, erklär's mir einfach. Ja, aber ich sehe ja gleich nicht, was du bei dir hast. Aber ja, von Art, wahrscheinlich ums etwas Gleiches. Okay, bin ich gut im Erklären, mach mich müde, bla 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 bla. Kein Wort darüber. Okay, wir müssen Kerne einsammeln. Also das ist jetzt ein bisschen komisch, dass wir jetzt noch nicht irgendwie eigene, also zusammen den Dialog haben. Beide jetzt im Roboter sind, zum Ja, Interagieren. ich find's einfach eher komisch, dass nur der Roboter sozusagen sprechen kann und alles. Froggy kann es anscheinend nicht. Ist nur auch ein Frosch. Ja und? Der kann trotzdem Okay, reden. Ich meine, der Panther kann reden. Hey, Madonna mia, wie viel quatschen der jetzt überhaupt noch? Ja, viel. Aber viel machen kann man, glaube ich, nicht wirklich etwas bis jetzt. Hat auch Nein, wir können jetzt Graham nur das kann machen. ändern, Farbe ändern? Oh, Ja. können wir die Farbe ändern? Okay. Ja, könnte man, wenn man genug Erfahrungspunkte hat. Oh, scheiße, das sieht geil aus. Schau Oh, mal, ja. Chaos. Chaos. Ah, das sieht für dich ja das sieht gut aus. Puppenhaus. Oh, Feuer. Feuer sieht auch heiß aus. Hotdog. Hm? Jetzt habe ich Was? Hunger. Hotdog? Naja, ich weiß nicht. Also mit Hotdogs sieht es wirklich nicht aus. Nein. Eben Obsidian Pommes ist nicht rot-weiß. schlecht. Oh. Spektral, cool. Boah. RGB ist mega mühsam. Oh, Regenbogen, nein, danke. Aber Salat auch und alles. Also alles, was so rumschwimmert. Ja, ich glaube, vor allem, wenn ich jetzt noch damit kämpfst, ist das mega nervig. Wolf gibt nur 100 Erfahrungspunkte. Kann leider auch nicht kaufen. Teppich kann Kein man. Umwandeln können wir leider auch noch nicht. Teppich kann ich nehme Teppich. Bleibst du noch, also nimmst du normaler Teppich? Ich glaube, man kann nur die zwei bis jetzt nehmen. Was? Farbe? Ich könnte Teppich machen, zum Beispiel. Aber jetzt, weil, wenn wir es irgendwie getrennt spielen mit der Text, ist was noch interessant, wenn Was für eine Ab zweite bald. Farbe meinst du jetzt? Wo ist ein Teppich? Gerade die dritte Reihe. Das habe ich jetzt bei mir dran. Beide ausrüsten. Ist immer ein Teppich. Okay, du gehst als Teppich. Als mein Bettvorleger. Auch nicht drauf Knie und Betten, gell? Nein, das mache ich nicht. Das Einzige, was ich auf einem Teppich mache, ist einfach die Hinterlassenschaft wegzuräumen von meinen Katzen. Okay. Okay, bist du jetzt fertig? Ja. Ich finde einfach nur teilweise witzig, weißt du, wenn du jetzt hier, du stehst einerseits hier mit jemandem quatschen, und im nächsten Augenblick bist du hier am Menü auszuwählen. Ja. Jetzt haben wir noch LP für. Das haben wir vorher gar nicht gehabt. Und jetzt haben wir da noch, da muss man noch schnell. Aber da kann man, glaube ich, auch nicht viel machen. Das schafft das. Was? Mandrill? Ja, Mandrill. Ich klicke da einfach kurz durch. Wie Ja, ich gesagt, lasse einfach ein bisschen ein paar Sekunden pausieren, damit Sie auch lesen können, was hier geht. Ich meine, jetzt ja, hier alles. Wir können eben hier die Waffen auch verbessern und alles, aber das können wir vielleicht auch noch nicht machen. Ups, sorry. Rauschwaffe auch und geht auch nicht. Können momentan gar nichts machen. So red ich auch am liebsten. Ah, glaube, das weiß ich. Der graue Balken ist also die. Ich sehe schon, der graue Balken. Schieß mal mit dem Frosch. Siehst du den grauen Balken? Das ist unsere Munition. Wenn der zu häufig schießt, Aha, so das auf unteren Ding, das überhitzt oder so. Oder ist das einfach nur? Nein, ich glaube, man sieht nur, wie viel Munition. Nein, sobald es rot ist, Ich glaube, dann ist ja auch gerade die Munition leer. Also es kann beides entweder so quasi so Überhitzen anzeigen oder. So, Ah, geht nicht. Sprich mit Dr. Chameleon am Teleskop. Chameleon? Mach du mal. Ist das der da? Ja. Ist Möglicherweise. das wirklich Chameleon? Den rechten Knopf drücken. Natürlich. Ja, muss ja jeder. Gut. Piep. Nochmal, aber langsamer. Piep. Noch langsamer. Piep. Rekalibrieren. Dafür piepe. Ah, hier können wir auch jetzt umherreisen. Okay. Ja. Nächste Mission. Aber eben, wollen wir sie jetzt zusammen durchspielen? Hier ist die Mission. Ich weiß jetzt, Was ich kann jetzt mal denkst du? Welt gewählt. Was ist jetzt? Teleskop, um die nächste Mission zu starten. Hast du jetzt etwas gestartet? Übrigens, hier ist übrigens mein Ping-Ort. Ja. Wer hast du? Ah. Durch die Suche, okay. Ja, eben, das verdeckt jetzt gerade die Kamera. Mach das mal auch mal nach, Fatzki. Aber, ah, du Scheiße, wieso leuchtest du denn immer so stark? Ja. Was denkst du? Wollen wir jetzt einen Kumpelmodus machen oder wollen wir jetzt zusammen? Eher Kumpelmodus, würde ich mal sagen. Weil um das geht es ein bisschen auf dem Spiel. Ah! Ja, aber jetzt muss man wieder beenden zum ins nächste Land. Du spielst nun Jetzt in. ist eine Ah, nein, warte mal. Frage. Du spielst nun in. Nein, verlasse den Kumpelmodus, um den Charakter zu besprechen. Ich glaube, du musst zuerst auf die Welt, ob die Mission gewählt haben. Okay. Warte mal, die Mission. Ja. Also wo auch Auf immer. Welche Mission? Da müssen wir jetzt auswählen. Also wir können zwei Planeten auswählen. Wir können einerseits Planet Forma 11 nehmen und Planet Gloria 3000. Gloria, Gloria, Gloria. Der Planet Terra, okay, ist leider zu stark. Okay, wir nehmen Planet Forma. Die Erde ist zu stark. Wir nehmen Planet Forma, was meinst du? Ja, wenn du magst. Nehmen wir Planet Forma. Die Herstellung dieser Welt erhöht deinen Head-Wert um 145. Wenn du scheiterst, sinkt der Head-Wert um 145. Okay, wird also sozusagen ein Versuch. Okay, bereit. Nein! Nein! Ja, doch! Wir werden eingesaugt in die neue Welt! Autsch. Also jetzt Hilfe! Wieso Hilfe? Wollen wir jetzt machen Buddy? Das geht gar nicht. Oder kannst du mich nicht als Buddy jetzt? Doch, oder? Ah, es geht gar nicht. Man kann nur, Ah, jetzt kann nur man kann Hilfe. nur in der Oberwelt zusammenspielen, hier in der Welt nicht. Macht keinen Sinn. In der Oberwelt jetzt kein G. Oh. Ja, dann. Gegner, Fatzki! Greif an! Versuch mal, etwas anderes zu machen, als nur anzugreifen. Oder hat je nachdem, was für Welt es sind, Eigenschaften. Das sind natürlich jetzt auch noch nicht. Hey, wo kommen jetzt die Gegner her? Wir haben jetzt, ja, ich glaube, Welle wissen wir weiter wahrscheinlich. Nein, spawnen Wir die jetzt von die, dem Ding da. Von den Wieder einer. Kugeln. Hey, die spawnen einfach, hast du das gesehen? Ja, Also wir müssen etwas. Wird so rot die Bälle, ich weiß Okay, jetzt das nicht, ob scheint der der da. Boss zu sein, dort hinten. Ich kann gleich mal an. Offen auf Bau müssen wir erst die Entropie Hey! zerstören. Okay, wir müssen zuerst suchen, die andere Ja, wo Punkte ist das suchen. verdammt? Hey, wieso greifen die alle mich an? Wenn du hübscher bist. Ja, da kann ich leider nichts dafür. Ich sehe einfach hübsch aus. Und dafür aber weißt du, Fatzki, dafür hat deine Figur ein Lied bekommen, ein eigenes Lied von Otto Waalkes. Hey, der glitscht sogar einfach durch die Wand. Okay, jetzt weiß ich zumindest, was die Schwierigkeit von dem Spiel ist. Zu überleben. Nur wieder aufploppende Gegner. Ja, okay, du musst ja irgendwie. Du hattest Schmetterling, wenn du brauchst, hast. Jetzt, die müssen Okay, da haben wir den ersten da. Da muss ich Monolith. Schieß den Monolith, ich mach den Rest. Ja. Ich hab schon. Hast du angegriffen? Ah, ist das Ziel ein bisschen komisch und zweitens sind die Schüsse mega langsam. Geschafft, Junge, wir haben es geschafft. High five. Ah, okay, Ja, wie denn? Geschützturm. Ah. Was habe ich jetzt hier angesammelt? Was habe ich jetzt? Geschützturm. Was hast du bekommen eigentlich? Weiß ich nicht, das muss ich erst mal ausprobieren. Ja, Name jetzt trotzdem. Ja. Hast du einen Namen? Wo kann Ich man kann den Namen sehen? Ja, jetzt, wenn es ausgerüstet ist, nicht mehr. Aber nein, ist okay. Dann zeigst du es, wenn es weißt. Aber sonst gibt es hier keine Sieg, die man einsammeln kann. Ich glaube nicht. Ah, ein bisschen lame. Oh, neue Gegner! Hinter dir! Komm ja grad. Geschützturm. Bin ich das gewesen? Nein. Was habe ich denn verwendet? Ah, sondern der Meteoritschlag wahrscheinlich. Ah nein, was ist das jetzt? Barriere? Hä? Haben wir eine Barriere erstellt? Was ist das denn? Auf der. Öh! Wie geil! Hey! Yes! Hey! Yes! Kannst sliden hier? Hey, geil! Natürlich! Vor allem mit dem Snowboard. Snowboard Kids, hä? Oh, was habe ich hier eingesammelt? Energie, weiß ich noch nicht genau, für was die nochmal ist. So, nächste Monolith suchen. Ja, Ah, der da ist da haben wir ja oben. schon. Au, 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 so viele Gegner auf einmal. Geschützt Tor. Okay, Schatz, ich komme. Ich glaube, ich weiß, was der Schwierigkeitsgrad hier an dem Spiel ist. Ups, Was ist das denn? Das ist eigentlich euer Gegner. Hat der gerade irgendwie ein SMG auf dem Kopf gehabt? Ja. Das hat ein MG auf den Kopf gehabt. Okay, aber was ist jetzt Ich das setz hier mal da eigentlich? schnell Heal. Okay, wir haben den letzten erledigt. Monolith ist weg. Ab zum Boss. Oh, Schuhe. Kosmisches Bowling. Ah, man kann jetzt aussuchen, entweder. Dann nehme ich den Schuh. Nein, ich bin da durch. Hui. Aber wie wird eigentlich die Bahn aufgebaut? Weiß nicht. Vielleicht hast du irgendetwas können wählen oder auch wirklich immer random. Nein, es ist einfach zufälligerweise und ich finde es geil. Völlig unnötig. Wahrscheinlich unnötig, aber witzig. Ja, eigentlich im Prinzip macht das Ding nichts anderes. Das ist für mich als Frosch erlaubt, herumzuballern. Hey. Hast du die Heilung verpasst, Fatzi? Hä? Nein. Was, wo? Du hast doch die Heilung direkt an den Kopf gehauen. Oder Na. war ich das? Du wo? Hey, was killt mir hier mein Arsch? Heilung. Das ist bitte mal amputieren. Oh, neue Gegner. Was? Also, es ist ja ein Roguelike-Spiel. Also, ich nehme mal an, wenn wir jetzt sterben, haben wir einfach wirklich alles wieder verloren. Ja. Das ist Ja, ja. oh, da kommen jede Menge Gegner von denen. Nimm den Schuh! Okay, machen wir ein bisschen Sledging. Oh, hey, also, wenn du nach im Froschmodus bist, Oh, wenn du nach im Froschmodus bist, das geht so schnell an dir vorbei. Okay. Next Level zu reißen. Nein, noch nicht. Ich möchte gerne noch einmal das ausprobieren. Und dann mach auch mal im Frosch. Im Frosch? Was? Ha. Ja. Einfach schießen. Ah. Ja. Yeah. Aber jetzt irgendwie ein cleverer Weg noch. Sag jetzt mal. Ich weiß jetzt nicht, ob es schneller ist als normales Gehen oder so. Also du kannst jetzt einfach Aber die Insel verloren, oder was? Ja, im Prinzip können wir jetzt die Insel verlassen. Wir haben sie gereinigt. Wir haben sie gerettet. Okay. Komme ich da gar nicht vorbei? Ein Secret? Habe ich ein Secret gefunden? Oh mein Gott. Fatzki, ich habe das Secret gefunden. Gar nichts. Könnte ja zwar schon, vielleicht jetzt natürlich das Demo, vielleicht so im vollen Spiel Lassen wir könnte es die schon Welt. etwas geben. Aber kann jetzt die Welt nochmals angegriffen werden? Ich meine, es geht ja darum. Ah, Wo? zweites Kapitel vom Planeten. Wir sind jetzt im Planetenkern. Da hat es schon drei Monolithen, oder wie sie heißen. Noch jede Menge Gegner schon wieder. Was? Ah. Aber die spawnen einfach immer wieder. Ja, solange wir die drei Vögel nicht machen, kommen die immer wieder. Autsch. Also gehen wir auf die Suche nach denen. Ja, ich glaube, sonst kann man sie kippen. Ja, also da vorne ist schon mal eins. Hey! Aber wir haben die Fähigkeiten behalten. Ja. Geil. Ah, und eben auch Fähigkeiten, wie es bei einer Roguelike so ist, sind wahrscheinlich sogar, also jetzt sind sie nicht zufällig, aber später werden sie wohl Was hab ich zufällig jetzt sein. Eigentlich gemacht? Ach, das mache ich. Ich lasse ein Meteorit herunter. Ja. Ah, das ist aber ziemlich Oh, lame. was haben wir jetzt? Okay. Ah, das sind wieder. Flackern. Nehme ich Boxhandschuhe da. Wie habe ich denn das jetzt gemacht? Okay, jetzt habe ich Flackern. Wow, und das bringt dir was? Keine Okay, Ahnung. wahrscheinlich müsste man es einfach durchlassen. Ich habe jetzt irgendwie Boxhandschuhe und das Oh, ist wie neue Pause. Fähigkeit. Ah, da, Frosch, Fähigkeit Felswand. Felswand. Oh, Ah, die Sache braucht Energie zum okay, jetzt, Einsetzen. oh. Jetzt muss ich ausrüsten. Lebensgenerator. Habe ich das durch den Lebensgenerator ersetzt? Kann ich das wieder zurückmachen? Kommt drauf an, gar nicht mehr, wahrscheinlich jetzt Roguelike ist. Ah, das ist doch blöd. Dann kannst du entscheiden, ja, willst du es mitnehmen? Oh, Schmetterling! Was? Frosch-Effekt? Setze einen Schmetterling ein, der nahen Gegnern Leben entzieht. Oh, auch nicht schlecht. Aber an welcher Stelle ist denn das? Level 3? Anstelle von dem Pausenmenü oder was? Scheiße, ich kann das wirklich, Ja, kann ich jetzt das wirklich nicht mehr. Ah, das ist für jetzt Frosch. Das kann ich sogar wechseln. Gut. Ah, da habe Ja, ich das auch ist wirklich die Fähigkeit weggegeben. Scheiße. Ja, das Was? ist Du Roguelike. kannst es heilen. Hä? Nur du kannst jetzt heilen. Ah, du hast das Heil sogar weggenommen. Weggetäuscht. Okay. Ja. Also das find ich ein bisschen komisch, wenn man nicht genau weiß, an welcher Stelle das kommt. Ja, ich weiß, ich dachte, ich behalte die Fähigkeit. Ich muss auswählen, welche ich behalte. Ja, nein! Was ist eigentlich das da unten? Es reicht nicht mit Überreport. Aber Nein. vielleicht ist das. Jawohl, so geht's. Wo bist du? Jawohl, unten. Oh, was ist das denn? Das ist jetzt, glaub ich, wirklich das Sekret. Oh, was? Was habe ich da aufgenommen? Du, keine Ahnung! Oh. Aber irgendwas macht mir gewaltig Schaden hier. Der schadet auch, nein. Der Gegner kann jetzt schaden. Aber kurz, komm mal hier zurück. Ich will ausprobieren. Machst du es mir Schaden? Nein. Aber der Gegner macht, glaub ich, gut Schaden. Ah nein, sie sind einfach geschwächt. Sie sind enorm Nice. geschwächt. Ah, da habe ich schon gerade den Monolith. Ah, In okay. der Zeit, wo ich das Ding habe. Ah, ich bin nicht auf. Schmetterling! Ach, ach, Hatzki, ich wollte gerade was hier was ausprobieren. Hui! Also ich glaube, das müssen Sie unbedingt behalten, auch wenn es nutzlos ist. Ja, genau. Aber genau. Und zu was hat das jetzt ausgewechselt? Mhm. Noch gar nicht. Ich kann Spurt, den Schiedenschleifer. Aber ich glaube, was kann ich damit überhaupt machen? Wandle sofort einen Teil des Essenz eines Gegners nutzbaren Energie um. Ausgelaugte Gegner sind langsam und verursachen weniger Schaden. Also, was ist das für Ah. Das sind ja irgendwie an, also das sind, glaub ich, normale Lebensschmetterlinge. Jeweils weniger. Und jedenfalls, wir müssen jetzt noch 200 Meter. Okay. Ja. Ich hoffe einfach, dass ich Boss. die Heilung wieder zurückbekomme. Also, da ist auch wieder Schmetterling. Was macht der? Au, Schmal. Au! Frechheit! Ich habe mein inneres Licht verloren. Oder äußeres. Also ich weiß nehm, genau, wie das jetzt ich muss gemeint jetzt nicht ist. unbedingt mitnehmen. Ich habe schon irgendeinen Schmetterling. Also irgendwie sammle ich nur die Fähigkeiten, die mir gar nichts einbringen. Ich kann jetzt die Schmetterlinge schießen. Oh, dann nehmen sie das Leben weg. Und die hinterlassen dann Schmetterlinge auch einsammeln. Aber ja, die heilen das nicht. Kontraproduktiv irgendwie. Ja, das ist immer ein bisschen die Frage, was du mitnehmen oder lieber liegen, weil. Und auch die Frage stellt sich jetzt. Achtung, Monsterboss kommt. Ui. Es ist ein gigantisches Auge. Handauge. Au. Wieso? Oh, das macht auch einen Schaden. Warte, hier Ja, aber kann man das ausweichen? Ich weiß nicht. Wahrscheinlich mit dem LB. Hey. Ich muss mich Lass schnell mich in Ruhe, heilen. du. Kann nicht ausweichen. Ah, oder hinter dem Fels. Hinter den Felsen ist mir auch nichts. Au. Ich brauche keine Schmetterlinge. Ah, ja, au. Ja, tot. Oh, du bist tot? Ja, okay, man spawnt. Nein, man kann nur noch zuschauen. Okay. Zuschauer, du tauchst zu Beginn des nächsten Level wieder auf. Okay, dann ist es. Oh, Scheiße. Der folgt mir jetzt Renn! überall. Ah, aber wenn. Hey, genau, das ist aber eigentlich schon mal gut, weil so war. Autsch. Jetzt bin ich da reingesprungen. Aber gar nicht schlecht, weil dort ist ja geschwächt, weil es sonnig ist. Okay, Planet verloren. Aha. Sehen wir es auch mal. Okay, wir haben also den Planet verloren. Ah, und ich nehme mal an, man sieht auch jetzt wieder der erste, also jetzt, nein, da geht es nur um den ersten Planet, okay. Es erinnert mich an ein anderes Spiel, das ich gespielt habe, wo auch hintereinander solche Gegnerwellen gehabt hast. Aber sobald mal einer gestorben bist, bist du wieder bei Level 1 gestartet und da könnte es wahrscheinlich auch wieder so sein. Wir sind immer noch Level 1. Ja, das weiß ich jetzt auch nicht, wieso, dass wir jetzt da nicht bekommen haben. Aber wahrscheinlich, entweder ist jetzt, wie gesagt, im Demo, wenn jetzt wieder zum Chamäleon gehst, wirst du wahrscheinlich wieder die zwei Welten haben. So, ja. Dass man beide hintereinander muss jetzt schaffen oder so. Oder ja, Also, so er wie zeigt mehr dir einfach schafft. an, wie viele Missionen es gibt. Was ist das da oben? Was? Das ist das Teleportationsloch. Ah, ich hab gemeint, deinen Hintern. Was? Mein Hintern? Wo? Also, nein, ich sehe da absolut keinen Hintern. Ich glaube, das ist dann dein Gehirn. Die leer. Da ist schon Also, viel es kann drin. rein theoretisch auch mal der gleiche Planet, aber wir haben den Planet ja verloren. Das ist der Planet Oder China. Havit ist jetzt da und der Planet Integra. Sowie der Planet Sus. Wer ist Sus das? Sus zeigt 33 an. Okay, mach mal. Welchen? Also, okay, oder der, wo wir Den vielleicht Sus-Planet? verloren Oder haben. Planet Integra? Nehmen wir mal den Planet Integra. Okay. Also los, Fatzki, auf zur neuen Mission. Diesmal versuchen wir ein bisschen länger durchzuhalten. Oh, warte mal. Kann man nochmal zurück? Nein. Vielleicht muss man auch jetzt, weißt du, dass man vorher muss entscheiden, ob man zusammen ins Level geht. Weil man, Aber jedes eins, Level einzeln. Du hast jetzt den Boss Nein, nein. gesehen. Ich meine, Okay, wir haben jetzt weißt du, als Tech, dass ich der Frosch bin und du nur mit der Maschine. Dings, da. So. Ups, die Das eine habe ich verbraten. Ah, Achtung, da jetzt irgendwie ein komischer an. Ein Healer, Achtung, Healer zuerst. Grüne, immer zuerst auf die Grüne, ist der Heal. Interessant, ist er schon tot? Ja. Na, auf jeden Fall, Fatzki, auf jeden Fall, das bringt dir keine Erfahrung hier. Da drüben rechts, siehst du? Mhm. Hey, lass doch nicht die Hälfte liegen hier, Mensch. Ja, ich weiß nicht, ob es man stylt oder separat nimmt. Kuckuck. Oh, hier Heal bitte. Flieg runter! Haben sie auch Ja, abgeschmeißen? du. Heal ist weg. Ah, kurz, gleich sind die Monster hier verschwunden. Ein paar Zielproben, setzt ein bisschen was. Was? Okay, was haben wir jetzt hier für eine Fähigkeit? Stimmgabel. Stimmgabel. Platziere eine Stimmgabel vor dir, die eine starke Schockwelle aussendet, wann immer du einem Gegner Schaden zufügst. Egal welche Mittel. Was ist sonst noch? Jetzt aktuell nur das. Aber ich weiß jetzt nicht. Okay, das ist jetzt eine Robo-Fähigkeit, an der Stelle kann man es sehen, wo es zugeordnet ist. Also das ist Das bei ist jetzt mir ist es jetzt auf komisch. der Y-Taste. Ja, ich glaube, die ersten zwei, das ist klar, dass es dann zuerst X, Y und dann B geht, aber wenn es nochmal etwas kommt, ob man es dann, man kann es ja, glaube ich, nicht wählen. Ja, da musst du ein Menü auswählen, was du ersetzt haben möchtest. Okay. Und danach, eben, das ist eben der Scheiß danach am Schluss. Watzke, ich glaube, da unten ist es. Ja, ich kann, ja. Komm zu mir. Ah, okay, die Richtung. Nee. Ah, warte, ich muss schnell Heil weghauen. Keine. Was ist das da mit dem Schmetterling? Okay. Schmetterling! Und da drüben ist der Boss. Uiuiuiuiui. Ah, da unten bist du schon. Ja. Du startest mit Party ohne mich. Oh, krieg ich davon Schaden? Nein, hey, Patzki! Ui! Jetzt habe ich den Healer einmal. Hey, Fatzki, ich bin jetzt unverwundbar. Oh, fuck. Weißt du wieso? Fatzki, guck mal. Bist du eigentlich? Ah, Hier bin ich am Springen. Ah, die Gegner greifen mich an. Ui, ah, für wieder zum Hochkommen, okay. Hat eigentlich das jetzt etwas gedroppt? Vielleicht hat auch mal eine Ja. Fähigkeit. Ja, es hat was gedroppt. Habe ich schon eingesnackt. Ah, okay. Okay, jetzt haben wir schon zwei geschafft. Jetzt brauchen wir noch den dritten. Ja, eigentlich nur noch mit zum Boss. Ach, ich habe schon die Heilung verbraten. Boss ist da hinten bei mir. Ja. War kurz. Also da könntest du wahrscheinlich jetzt noch rumschauen und Gegner, aber eben, ob es sowas Gegner killen oder sowas, oder schauen, ob es noch irgendwo Fähigkeiten rum hat. Heiler hinter dir! Ich kann auch mal überlegen, wie das andere Spiel nochmal geheißen hat. Hey! Die Blutegel sind ähnlich war. überall. Ready for Boss? Ja, aber ich muss schon sagen, dafür, dass tatsächlich die Welt zu groß ist, hey, da oben rechts leuchtet was. Das Blau, ja, voll. Ja, das ist wieder Fähigkeits. Ja, willst du denn das halt- einsammeln? Ja, sonst habe ich eigentlich gar nicht, aber ich weiß jetzt nicht, wie ich. Kann ich an dem Monolith vorbei, ohne zu Boss zu drücken? Ich glaube nicht. Nein, ich komme da gar nicht an. Also weiß nicht wie. Außer da hinter dem Boss. Der triggert es wahrscheinlich der Boss, ja, es geht los. Okay, was ist der Boss? Ah, nur ein paar Monster. Der richtige Aber Boss kommt gar kommt nicht. erst im zweiten Level. Okay, ich muss aber den Scheiße, bin Bus. runtergesprungen. Okay, wo bin ich jetzt? Ja, das ist deine Stimmgabel. Ja, ich bin stehen Ja. Oh, auf das Auge! Hä? Ah, Hab ich was erwischt? das war's. Wo bin ich denn jetzt wieder? Ah, da unten bin ich, ja. Hier, das kannst du einsammeln. Lichtblitz. Ein Schuh, ja. Ist ein Schuh willst du? Okay, dann nehme ich den Lichtblitz. Also ist der Lichtblitz. Ja, sonst nimmt der andere, weil sonst habe ich gar Ist einfach eine Froschfähigkeit. Ja. Okay. Hier ist auch noch eine Fähigkeit, die kann man auch noch schnell einsammeln. Ah, ja, jetzt kann man ja auch noch, vorher hätte man nicht hin können, weil der Weg muss man. Rocky-Köder. Setz einen lästigen, tanzenden Frosch ein, der Gegner ablenkt. Okay, man muss mal mit. Also ich habe ja keinen mal mit. Als Froschfähigkeit. Okay. Einfach. Ja, theoretisch können wir jetzt noch ein bisschen die Welt erkunden, falls wir noch etwas übersehen haben. Ja, Mech-Fähigkeit hat jetzt gerne noch, aber das wird ja auch später vielleicht noch geben. Hey, da ist schon wieder diese komische Handstatue. Ja. Aber der, ja, die ist aber jetzt schon verbraucht. Ich glaube, man hat es Wir vielleicht haben ja auch die Welt optional. gerettet. Ja. Was ist eigentlich das für eine riesige runde Kapsel dort? Suche ich gerade auch Was an. meinst du, haben wir schon alles gefunden? Ja, aber ich wollte jetzt gleich mal zu der Kapsel hin versuchen. Falls sie nicht out of range ist. Nein, da kommt nicht an. Ja, kann man weiter. Oder hier unten? Bei der Treppe? Okay, nichts. Okay, nächste Welt. Nein! Wir werden gebeamt, Leute! Drei Kugeln Okay. und Boss. Drei Kugeln müssen wir jetzt vernichten. Und da ist die erste schon. Ah, und wenn man jetzt links ja schaut, der Planetübersicht, jetzt haben wir einen Abschnitt von. Warte mal, man muss ein bisschen ins Licht schauen. Drei, also jetzt haben wir noch einen Abschnitt und nach dem Abschnitt kommen wir erst ins Boss-Level. Die gefällt mir jetzt. Die Fähigkeit. Ah ja, apropos. Hey. Wer schießt hier mal die Grütze hier? Das sind Oh, zwei look, look, Grüne look, hier. look. Scheiße. Einmal Floß-Dance, natürlich. Ach, der Floß-Dance. Was? Was, der Froggy? Macht der Ja. Froggy das? Ich muss es nachher zeigen. Okay, das musst du auch mal zeigen. Können wir uns ein bisschen heilen? Okay, Ah ja. Warte, ich fertig ihn nochmal. Ja, mach mal. Ja, jetzt musst du nicht abbauen. Lichtschild. Heile. Ah, warte, nein, das darf ich jetzt nicht genau. Warte mal. Ich muss da. Ja. Natürlich macht er das. Everybody dance the frog. Ah nein, warte, Robo-Fähigkeit kann ich mitnehmen. Robo-Fähigkeit Meteorschlag. Schmetterling in nahen Gegner. Schmetterling in nahen Gegner. Meteorschlag ist nicht gut. Habe ich schon ausprobiert. Braucht zu lange. Hey, wie lange bleibt die Musik überhaupt? Froggy. Ja, Hey, hier ist noch zweiten Froggy-Köder. Ist der auf Stufe 2 eigentlich? Was? Aha, Soll das einzusammeln? Geil, was. Was sammeln wir Energie zum Aufrüsten? Aha, Ja, das können wir dann nachher brauchen, aber wir müssen auch die Mission beim nächsten Mal beenden. Okay, sehen wir hier irgendwas? Warst du das? Ich muss jetzt so Kristall. Ah, schau, da haben wir Kristall. Wo? Ah, das ist keine Energie. Ich brauche Ah, Energie. weiter vorne, Fatzki, siehst du? Da geradeaus. Siehst du das rote Auge? Ja, ah ja. Let's go. Jawohl, stürmen, Fatzki, stürmen! Einfach durchrennen! Zu welchem gehst du jetzt? Da lang, hier! Ich bin zu dem, wo ich Ah, nein, das ist der Boss. Sorry, das ist der Boss. Bei mir. Ich habe den Boss gefunden. Schön. Autsch. Gut, kann man gerade sogar da an. Da ist jetzt schon. Aber hier. die Metallkugel ganz nice. Au. Dem Gabel weiß nicht. Ja, glaub mal. Zurückspulen. Okay. Reiße die Zeit zurück, setze deinen vorigen Standort. Fähigkeit. Aha. Stell dein verlorenes Leben wieder. Okay, sehr interessante Fähigkeiten. Also, was ist das jetzt? Robo-Fähigkeit? Okay. Ich brauche jetzt auch nicht außer vielleicht. LB. So, nächste Kugel ist. Ja, warte kurz. Also ich noch da oben, was war der Boss? Warte, ich gehe nochmal schnell zurück, weil ich habe jetzt genug Energie für. Ah, da! Komm Was grad. bei mir? Ja, komm Da grad. links, da links. Ja. Nochmal Hast du schnell. gesehen? Ah, ich brauche 18 Energie, okay. Komm her, ihr Monster! Greif mich an! Fahrzeug, ich lenke sie gerade ab. Ja. Ah, Fahrzeug, dein Plan wäre gewesen, dass du auf der rüberschleichst. du die Gegner angreifst. Ach so. Ich lenke sie doch ab. Nimmst du was soll ich? Hier, Ein Heiler. Heilmotte. Das Schild haben wir jetzt beide, oder haben wir jetzt beide? Ja. So, ab zum. Robo-Fähigkeit Energieentzug. Wandle sofort einen Teil der Essenz deines Gegners in nutzbaren Energie um. Oh, ja, stimmt, das hatte ich ja schon mal. Ich hole mir jetzt meine zweite Tanzfähigkeit. Einfach zum Wissen, wie das jetzt aufbaut. Ja. Komm schon, greif mich an. Ach, schade. Aber macht schon noch Laune. Also, kommt jetzt bei mir ein bisschen drauf an, wie es mit dem Frustfaktor ist, wenn man immer noch nicht geschafft oder so. Bin ich nicht so. Also, warte mal, Level 2. Ah, okay, da kommen wir jetzt. Ich Also krieg ist schon- Gesellschaft hier. Ein Heiler und drei Egeln. Da ist schon Level 2. Es ist jetzt nicht, dass Aber es. weil sie jetzt alle im Schatten. Theoretisch, der Boss müsste man auch in diesen Schatten, in diese Sonne reinluchsen. Die normalen Gegner verlieren alle Lebensenergie. Fatzki. Ja. Das Also, ist eigentlich die ich kann es nicht. Es ist dasselbe, was ich schon habe. Es ist nicht so, dass man es auflevelt. Ja, aber Aber- siehst du, die Gegner verlieren jetzt schon Energie, sind schon fast tot. Ja. Ist jetzt von dir, oder? Theoretisch müssen wir den Boss. Ja, ich komme gerade an, muss näher an. Was ist denn das denn hier für eine rote Kugel? Autsch. Autsch. Wie ouch. Ah, ja, das war das, was. Ja, jetzt, okay, das, was du gehabt hast vorhin. Ah, ja, der kommt gerade zum Boss. Best. Ja, okay. Also ja, Boss wird es nicht sein, es wird wieder. Ja, ich brauche ein bisschen Heilung. Aber im Grunde genommen kann ich damit jetzt den Gegner. Aber das wirklich Schaden macht, weil man es jetzt hier alles erhält. Okay, Fatzki, komme! Ah, ich lasse dich damit lernen. Naja, finde ich jetzt auch nicht so interessant. Hey, Fatzki, du hast ganz schön Lebensenergie verloren. Was ist Ja. passiert? Kämpfst du jetzt oder wächst du? Ich kämpfe ja. Warte, Kämpfst du? Wann denn? Das andere hätte ich noch geglaubt, aber das? So ab. Bevor es aufhört, da Da, Heiler. Komm on. Den machen wir schnell alle. Komm. Ja, Okay, nein. Oh, Nein, die jetzt Sonne ist ist schon ja weg. schon ausgegangen. Mist. Ja, das hat man nicht. Oder sie geht da hinten aus, weil es zum Boss geht. Das kann natürlich auch sein. Aber Wusste es nicht, ist, dass es temporär hält. Ja, nur mal eine gewisse Zeit. Okay, es ist Boss-Fight Time. Oder? Ja. Das bist ja du. Ja. Und ich mag einfach die Fähigkeit, die er hat. Ist das Ding jetzt gleich kaputt? Jetzt, ja. Ah, haben wir jetzt diesen Planeten gerettet? Nein, jetzt kommt der dritte Abschnitt. Ah, schade. Wenn man das nicht schafft. Oh! Hä? Das ist noch abgeschossen. Geschossen. Oh, was hast du denn für Mine? Haftgranate. Okay. Naja, was ist das? Frosch? Ja, Fähigkeit? anstelle vom Planten hätte ich es jetzt genommen, aber sonst muss ich es jetzt nicht nehmen. Warte mal kurz, ich probiere es mal aus. Aber warte mal, was kommt da noch? Einen noch. Ah. Das braucht Okay. eine halbe Ewigkeit. Was? Kartesch? Was? Das brauche ich zumindest Kartätsche. schon. Was macht das Ding? Ah, muss man nicht jetzt. Aha. Jetzt hat man das weg. Das ist. Schießt ein paar Bälle, ja, ein paar Granaten wahrscheinlich oder so. Okay, gut. Nice. Naja. Ah, nein! Hatzki. Lass doch den Unsinn. Da Warte drüben ist ein kurz. Schmetterling. Ah, okay, dann machen wir das. Ja, okay, ich weiß gar nicht, haben wir im nächsten Abschnitt schon wieder volles Leben oder nehmen? Da weiß ich, jedenfalls jetzt kommt der Bossfight als nächstes. Und ich hoffe einfach, wir haben genug. Jedenfalls Gefriss. Gut, weiter. Ich hoffe einfach, dass wir diesmal uns nicht wie Noobs anstellen. Ich meine, aber ich finde es ja auch ziemlich unfair, dass der einen Schockwellenangriff hat. Ja, okay, vielleicht hat man jetzt mehr weg sollten, abhauen und Fernkampf machen. Also das ist ja eigentlich auch ein bisschen, man muss lernen, wie die Bosse sind und dann. Okay, zwei von den Dinger. Ah, aber ich finde ein bisschen jetzt die Hitze unangenehm hier. Ja, jetzt haben wir doch eine rote Kugel. Was macht rote Kugel? Keine Ahnung. Wo Das ist bin ich? Arena. Bist du auch gerade da reingespawnt? Nein. Ich bin noch draußen. Ah, Oder? Die Arena. Hoppla. Was, du kämpfst hier die ganze Zeit mit so vielen Gegnern? Du gönnst mir nicht mal ein bisschen Spaß? Nö. Ups. Was hast du jetzt wieder gemacht? Ich habe den Dingszauber verwendet, weißt du? Kurz, also, das Zurückspulen. Ah, okay. Was, Und Bonus? Wir haben einen Kern bekommen. Ach so, okay, dann geht's Ach, auf der neue Map. Gegner. Ja. Jetzt auf der Map auch solche Bonus zum Freischalten. Was eigentlich halt als Risiko ist. Gegner ist ja gar nicht. Das ist irgendein Vieh, das davon rennt. Okay. Aha, da haben wir Kampf gegen Heals. Die Fähigkeit finde ich jetzt nicht so interessant. Ja, doch. Oh. Was ist? Oh, was habe ich denn jetzt da freigeschaltet? Auf jeden Fall diese komischen Wesen, die kann kurzhand alles verschönern wieder. Hey, lass mich doch einfach mal in Ruhe scheißen, Leute. Ich komme! Funkbombe. Setzt ein ferngesteuertes Auto. Okay. Ja, wenn es nicht brauchst, dann würde ich es vielleicht als Stelle vom mittleren oder so. Oh. Aber wenn es willst, kannst du nicht. Hey, ich bin schnell von der Haftgranate. Warte mal kurz. Wie sieht das jetzt aus? Steuerst du das jetzt, oder? Nein. Ja! Hey, was soll das denn sein? Ja, aber wie steuerst du das jetzt? Oder steuert das selber? Gar nicht! Ah. Hey, das ist absolut nutzlos. Fähigkeit. Ja, ich glaube, es geht einfach irgendwo explodieren, oder was? Ja, ey, aber wie kannst du explodieren, wenn ich gar nicht auf einen Gegner bin? Okay, die Fähigkeit ist absoluter Müll. Was suche ich denn? Ah. Auf jeden Fall. Warte. Hey, wer hat mich da angeschossen? Hier, warte mal schnell. Ja. Da kommt zurück. Da. Ja. Heilen, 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 ich weiß. Aber trotzdem, wo sind jetzt hier die Dinger? Ach, der nächste Monster kommt. Nee. Die, ja, müssen eigentlich zu der Obelisken oder wie sie auch immer Ja, ich glaube, ich habe eine gefunden. Hier am Strand. Komm mal. Aber das Schild ist ja vorbei, die wirklich. Gut, Nummer 1. Ah. Oh, Meteoritschlag, naja. Da, am Strand entlang, Fatzke, da ist der zweite. Meteoritschlag ist eben scheiße. Er braucht ziemlich lang, er macht sehr viel Schaden, aber eben, er verbraucht so viel Zeit. Ja. Ja, let's go, oder? Ja! Geronimo! Komm schon, Fatzki! Greif sie mit deinen Schuhen an! Hey, wer war das? Du? Oh, was ist das für eine Klinge? Das weiß ich auch nicht, die habe ich eingesammelt. Die braucht ja verdammt lange, um zu laden, aber danach ist die Gegner eigentlich quasi bewegungsunfähig. Hey, auch nicht schlecht. Aber kurz, ich mache jetzt wieder. Ja, da kommt auch einfach mal Gegner. So, ab zum Boss oder wie? Was? Nimm du noch Heal. Warte. Nein, nehme ich schon. Zeitriss. Er schaffe einen Riss in der Zeit, der was? Überdeckte Gegner erheblich verlangsamt. Ich habe Dominostoß. Robo. Nein. Ja, okay, nein, anstelle von Schuhen nehme ich das mal. Stoße Gegner zurück in andere Gegner, die gegen andere Gegner stoßen und so weiter. Ja, das habe ich vorher gehabt. Das habe ich jetzt nicht so interessant gefunden. Also ja, vielleicht habe ich es zu wenig gut eingesetzt. Aber Was ist eigentlich das hier? Eine riesige Fabrik und so. Boss. Ja. Okay, Bossfight. Diesmal sollten wir uns ein bisschen mehr Mühe geben. Was meinst Ja, voll, also was wieder der ist mehr auf Fernkampf wahrscheinlich und immer auf Ferne bleiben. Schnauze. Rechts rum. Du? Müssen wir jetzt einfach mal hoffen, dass es nicht der ist. Und wenn doch, müssen wir wirklich. Ja, ich Fernkampf weiß ist auch nicht gerade unbedingt besser. Er macht einfach ganz Schaden. Okay, drop mal den Boss hier. Ah, das ist der wieder. Autsch. Und er ist geslowt. Let's go. Hier. Hier, nehmen wir. Tanz mit meinem Frosch. Okay, man muss gleich ein bisschen aufpassen, nicht dass wir Das Auto übermütig ist so werden. Scheiße einfach. Und der Boss hielt uns jetzt. Gut, erster Boss, erster Ding haben wir geschafft. Der war jetzt damit so schwer. Hoppla. Yes. Ey, den kennen wir ja schon bereits, aber trotzdem. Ich habe die ganze Zeit versucht zu kämpfen mit dem Autobombe. Haben wir Hat jetzt aber nicht gefangen oder funktioniert. was? Also was ist das jetzt? Das ist die Belohnung, wenn wir es einsacken können. Oh, okay. Shotgun! Level 3, Stachel. Ah, gut. Und Sprunglanze haben wir jetzt. Was? Gleitschild? Und Chat. Shogun? Chat! Was? Ich habe einen Chat. Also ich habe Shogun bekommen und alles. Kriegen wir individuelle Geschenke? Ja. Und Schrotflinte habe ich irgendwo gekriegt. Also muss man jetzt im Hub wieder wechseln. Ja, wir müssen wieder zurück. Wir haben den Planeten gerettet. Da Ich habe den sehen wir's Stachel nochmal. bekommen, die Froschwaffe. Setze schnelle Zielsuche Bienen frei, die Gegner zustoßen. Dann habe ich Sprunglanze. Mit dieser vielfältigen Waffe kannst du aus der Ferne zuschlagen oder dich in die Lüfte erheben. Oh. Und Shogun? Wenn du angegriffen wirst, wird ein Geisterschwert beschworen, das Schaden abblockt und Gegner verwechselt. Hey, geil! Da geht ganz groß losgezogen, du, hä? Also ich habe Schrotflinte, also Shotgun. Ja, muss glaube nicht viel erzählen über die. Sicher, wie funktioniert ein Shotgun überhaupt? Ähnlich wie Pistole, einfach schrottiger. Dann habe ich eine Robowaffe, also schwarzes Schild, glaub. Oh, neue Quest. Bringe 100 Mal. Und dann habe ich noch Chat. Oder, das ist Kern. Ah, warte mal, was ist Kern? Aha, Kern ist auf Ding. Springe, während du in der Luft bist, um zu gleiten. Springe erneut, um abzuspringen. Uha. Ja. Oh, neue Quest. Ja, ich habe dich schon angenommen. Hüpfe 100 Mal. Okay. Nee, nicht wirklich. Anders Geschenke, ich habe eine neue Farbe. Ich habe die Knuddelfarbe bekommen. Was habe ich jetzt hier? Leben. Jedes aufgenommen Energieteil stellt eine Menge. So, Okay. Weißt du, wir machen jetzt schnell die Quest. Oh, hey, Fatzki, guck mal, wie ich aussehe. Oha, warte schnell, bleib stehen. Ja, Ja, warte stehen. Oha. Geil, hä? Ein bisschen dunkel leider bei dir, so. Mach ich das jetzt auch, oder was? Nein, ich habe das so speziell für mich. Zeig mal, was bekomme ich noch? Ah, ich bekomme auch neue Farbe Panda. Ist das jetzt Panda-Farbe? Oh, Shogun-Farbe. Okay, das passt natürlich. Kern ändern. Oh, warte mal, was? Ah, Kernantwort kann ich leben oder Chat? Okay, ich mach mal noch Chat. Schau mich jetzt an. Nice. Hey, ja, Fatzki, wie gefalle ich dir? Na, ist nicht schlecht. Ja, ich kann fliegen. Was kannst du? Keine Ahnung, was das war. Ich muss gleich noch was ausprobieren. Das ist LB. Achtung! Ich kann den Staubsauger aktivieren. Bitte was? Ah, warte mal, was habe ich da? Ah, X kann ich aber nicht drucken, okay. Also, ich kann. Und das da? X kann ich momentan nicht nutzen. Ah, warte so. Hä? Ah, ich kann einfach ein bisschen an Ort und Stelle. Aber Fatzki, bleib mal stehen. Hier, achte beim Staubsauger. Ja, hab ich gesehen. Ich kann gleiten. War nicht schlecht. Wow, play, Okay, jetzt play. erstmal Froschwaffe ausrüsten zum. Genau, du musst jetzt auch noch. Der Stachel macht weniger Schaden und er hat weniger Munition. Hat aber Schrotflinte. dafür die Fähigkeit, hat dafür zielsuchend und kann damit Gegner Schwachpunkte. Okay. Oh, schau dir das an. Ah, das ist schon geil. Das ist schon geil. Ich habe jetzt Okay, Schwert und Fatzki. Schild. Haha. Hey, Fat, hey. Hey, Fatz, guck mal. Okay. Du tust eine Lanze, was ist das? Wow. Ja, das ist die Lanze. Und ich habe jetzt zielsuchende Munition. Oha. Hey, Fatzki, der Baum hat ja Schaden bekommen. Echt jetzt? Ja, der Ach so. hier. Ah, das ist so Training. Aber ich weiß nicht, für was Schild genau ist. Und damit kannst du wahrscheinlich Angriffe blocken. Kannst jetzt nicht. Schlot ab und zu mit dem Schild, ja, aber. Ah, vielleicht hat es. Warte, ich muss mal lesen. Also die Energie vom Baum ist schon fast die Hälfte runter. Das ist schon die Hälfte runter. Ob sie wieder kaputt geht. Freie Stelle. Angriff. Blindangriff. Sturmangriff. Also er macht einfach nur einen Dreher. Ah, so geil. So Was? geil. Ich kann Was denn? Auf dem Schild. Hey, das ist nicht fair. Let's go! Breath of the Wild! Woo. Breath of the Wild, ja, genau. Hey, also, ich muss sagen, also teilweise, wenn du es überlebst, kriegst du so geile Features, du kannst richtig rumalbern hier. Schaffen ist ja geil. Also ja, vielleicht geil, sag ich jetzt mal. Also Fatzki, komm her mit deinem Killerschild. Da kann ich den Gegner jetzt einsaugen mit meinem Staubsauger. Was soll der machen? Keine Ahnung, ob der vielleicht Energie gibt. Gibt das irgendwo? Lebenssauger. Saugt 20% Lebensenergie von nahen Gegnern und gibt sie an dich weiter. Geil. Okay, Ah, Fatzki, da ah, staunst du, hä? Ich kann Kurz die Gegner die Leben direkt absaugen. Einen Moment, ich muss kurz nochmal zum anderen, weil ich dort noch nicht alles angeschaut habe. Okay, Fatzki, aber mach schneller. Ja, wo bist du? Panda, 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 Panda. Na, fuck, ja, ne. Ah, ich kann jetzt noch Chatfarbe natürlich machen. Oder Panda-Farbe. Ah, okay, wir können jetzt aber auch andere freischalten. Ich habe 580 XXP. Ich warte immer noch auf Chaos. Naja, ist nicht, aber man muss jetzt nicht unbedingt ändern. Vielleicht so, naja. Aber ich finde es eigentlich fast schon schön so. High Five Freak, das sieht auch nicht ganz so koscher Warte, aus. wir uns mal da, jetzt das hoch könnte ich noch. Sieht man das direkt? Schade. Was? Siehst du jetzt die Farbe bei mir? Ja. Das ist Chat, dann habe ich noch Panda. Oh, sieht auch nice aus. Du bist nur blau. Oder auf Teppich. Teppich finde ich aber fast ein bisschen fancy. Naja, ein bisschen zu grell. Kann ich die Gegner blenden. Gut, ja, was meinst du nächstes? Nächster Planet, solange wir noch Zeit haben. 25 Let's go! Minuten. Oh. Das ist so unfair, du bist ja so schnell unterwegs. Okay. Welt auswählen. Wir können jetzt den Planet Labor 7 nehmen. Wir könnten aber auch den Planet Veto 2 oder Planet Veto Z. Was meinst du, Veto 2? Das klingt aber schon. Was? Gleich einfach Nummer 2. Ja, das klingt aber einfach schon doppelt so schwierig. Oder? Aber man kann schon. Weißt du, das ist Planet Labor 7? Ich glaube schon. Okay, machen wir den hier. Labor Los. 7. Oha. Ja, also Fatski, mach dich bereit. Und einfach nochmal mal zum Sagen, das ist alles immer noch Demo, also auch mega groß. Ja. Nicht nur, also mehr lang zeigt. Da hinten, hinter dir. Vor dir jetzt. Geh mal schauen! Oh shit. Sweet! Okay, wir haben schon mal den Boss gefunden hier. Ja, okay. Hey! Ja, Nein! wesentlich langsamer, glaub. Aber hast Was Sumo Slam? Du kannst Sumo Slam? Nein, ich kann noch nicht näher, aber da wäre, ich muss noch Energie haben. Ich kann etwas Fernangriff mit dieser Waffe. Saug sie ein! Ja, wie denn? Also nur ein Gegner, aber siehst du, ich kann aus der Distanz angreifen. Ja, das ist schon geil. Oh, Traumsaftfluss. Ja, also ich bin, glaube, wesentlich langsamer mit dem. Ich weiß auch nicht, ob ich mehr schaffe. Schneller am Laufen. Langsam aus dem Angriff, schnell im Laufen. Du schaffst nicht so kaputt. Uiuiui. Autsch. Autsch. Jede Menge Gegner. Hey. Hinten anschleichen ist nicht erlaubt. Okay, hier sind jede Menge Gegner. Los, Fatski, geh mir weg. Ah, aber übrigens, ich kann den auch nicht heilen, gell? Mit dem Chat kann ich Oh, nicht schau heilen. nicht. Nein. Oh, scheiße, dafür kann ich jetzt den Dingsautomaten hier aufstellen. Okay, da haben wir schon mal ein Manko. Ja, man muss nicht wirklich. Also eben, es ist immer ein bisschen Bonus, Malus. Muss sich ein bisschen, ich kann es ja gar nicht so angreifen. Schade. Hä? Okay, Kampfsystem ist ein bisschen komisch mit dem Schwert und Schild. Okay, machen wir es hier alle! Ich habe es gar nicht in der Luft. Ui, nein, hä? Okay, bei mir packt es, glaub, rum grad. Bin auch nicht sicher. Das war jetzt sehr komisch. Aber kannst du dann mit dem Schild auch Angriffe abwehren? Da war. Okay, was haben wir jetzt? Gibt eine Fähigkeit. Hä? Das Schild ist cool. Lebensgenerator! Her damit! Oh, cool. Ah nein, Ich kann jetzt Leben regenerieren, Fatski. Ja, gut. Ich brauche aber momentan nicht. Also ich bin momentan komplett auf Heilung. Okay. Okay, da oben ist das zweite Türchen dort. Rechts, Fatski. Hier rechts, siehst du? Ah ja. Auf dem Plateau. Ich gehe hin. Whee! Ja, Fatski macht dich mal nützlich und wird angegriffen von allen Zielen hier. Ah, da haben wir auch noch eine neue Fähigkeit. Wäre ganz klasse. Ich mag Schwert und Schild jetzt. Oh, ist lustig mit dem Schild surfen oder so, aber das Kampfsystem ist schrecklich. Wer greift denn hier an? Oh, die Augen können es angreifen. Oder das. Ich bin mir kurz auf ruckeln. Tut mir leid. Bei mir jetzt nicht. Okay, ich kann jetzt irgendwie führen parten, okay. Boah, nee, ich wollte am liebsten die Waffe schon wieder wechseln. Lichtbombe. Naja, Ist die Fähigkeit? Ich könnte noch eine brauchen, aber nicht jetzt noch mit. Okay, Das passt war hier doch ein bisschen voll Heilung. Kätzchen, weg vom Mikrofon. Braucht doch keine Heilung. Ich weiß, ich hab dich auch lieb. Okay, wo ist das dritte jetzt? Ah, weiß nicht. Oh, warte mal, was haben wir da noch eigentlich? Ah, das ist, dass wir springen 100 Mal. Die Quest haben wir noch. Hast du die Quest? Ah, das ist schon wieder der Boss. Ja, ich Hey, habe zwei das schon in die haben wir Richtung. schon. Achtung mit der Heal. Nein, ich hau ab. Du, ich habe was gefunden. Okay. Irgendeine rote Kugel. Ja, das ist schon wieder Arena oder so. Das habe ich letztes Mal auch Oh, angeklickt. das ist eine Arena. Also Hab schon Ding das erwähnt. Was wir machen? Besiege den Gegner nach der. Ja, aber es ist halt das Risiko immer, dass es mitnimmt. Dafür hat man vielleicht eine gute Fähigkeit. Hey, mach mal. Let's go. Das ist die Arena. Oh, das ist ganz nett. Okay, die Fähigkeit muss ich auch noch wechseln. Komm schon her, du Grüner. Also mein Speer, Tatski, mein Speer ist ziemlich OP. Okay, bei mir nicht unbedingt. Ah, da, ah, Bonus Belohnung. Durch das habe ich nicht Schrottflinte und so. Aha. Ja. Ich glaube aktuell. Schrotflinte? Ja. Genau. Für mich ist glaub, fast Nahkampf, also die Schrotflinte ist fast nützlicher jetzt als Schwert. So, aber wir müssen jetzt immer noch die zweite, letzte Kugel finden. Ja, mal schnell zu, okay. Okay, wir rennen jetzt einfach mal durch. Hier geht's einfach nur gegen die Spawn. Wenn da ein bisschen. Also ist hier noch was der Endgegner? Vielleicht da drüben? Was haben wir da? Da waren wir zwar auch schon, Das aber war der Sumo Slam. Nehme ich. Du hast einen Sumo Slam bekommen? Ja. Also kann er jetzt mal ausgerüstet. Ups. Oh, was haben wir da hinten noch? Ah. Okay, das hat absolut gar nichts. Oh, was haben wir da Schönes? Bonusbelohnung, Robowaffe gefunden. Moment. Ah, was war das? Was war das, eine Kiste? Ist das Büro? Ja. Nein, es ist jetzt auf da rumgelegen. Oh, was ist das? Energiestoß. Also es bringt schon auch ein bisschen rumzusuchen für so Sachen. Und das ist vielleicht sogar immer ein bisschen random, wo das Zeug verteilt ist. Vielleicht auch dort, wo man Oh, der Energiestoß! Ja! Oh, ich habe jetzt wieder die geilen Schuss, Fatzki. Okay. Ich habe erstmal den Staubsauger aktiviert. Sumo Slam ist auch noch lustig. Oh. Ich weiß auch, oh, wo ist das? Oh. Wo ist das? Ah ja, stimmt, Wo ich ist habe das? aufgeschrieben. Weiß ich nicht. Wo ist jetzt das dritte? Nein! Ah, komm hier wahrscheinlich nicht mehr hoch. Ja, irgendwie gerade auch nicht. Ah, da. Ja, Heal, komm. Geh weg. Naja, Schwert und Schild, ich bin wirklich nur vom Schild Autsch. Schlitteln lustig, aber es ist nicht. Was ist eigentlich das da? Das ist auch nicht, hä? Ah, wo zum Teufel ist das jetzt? Da drüben? Siehst du was, Fatzki? Noch nicht. Ja, vielleicht habe ich es etwas erspäht. Ja, für mich, glaube ich. Wenn mir nicht alles Ah, täuscht. hinter dir ist ein Heiler! Ja, soll noch. Ja, bei mir. Okay, die Pistole macht weniger Schaden aus. Ich glaube, ziemlich. Okay, ich brauche die Waffe jetzt schon. Im ersten Film Mehrheit Schrotflinte. Ey! So viele Gegner auf einmal, nur für dich! Oh, hui! Ja, nein, was? Aha. Okay, Fatzki. Halt mal still. Okay. Ein bisschen Heilung. Scherbomben. Was? Eine Roboterfähigkeit. Ah, das ist ja noch. Das Sumo-Ding ist auch noch lustig. Warte mal, schau mal. Zeig mal. Na ja. Ah, Arsch, Also Arsch, Arschbomben. Rein optisch hat es mir jetzt nicht so gefallen, aber eben, weil es auch Schaden macht. Ja, mit dem habe ich gerade das auch fast zweimal. Weg. Ey, Fatzki, warte auf mich. Nö. Aber irgendwo ist doch was Sonne. Ah nein, die sind durch. Nein, das haben wir befreit, das Gebiet. Das war. Ja. Lass die ruhig die grüne Grütze rumschmeißen. Sport hält fit. Ah, ja, stimmt ja. Springen 100 Mal. Ja. Boinki, boinki, Nein, boinki. nicht schon wieder. Nein, nein, nein. Bitte. Ah. Fatzki, wo bist du? Hä, das. Hoppla. Warte mal. Gegner kommen hier. Schau. Jawohl. Ah, das bringt mir nur nichts. Kommt her! Ah, der Speer ist einfach so gut, Leute. Okay. Okay, Fatzki, komm her. Ich bin beim Monolith. Ja, komm mal. In der Zwischenzeit werde ich ein bisschen hier rumspringen. Ich komme! Schnauze. Ups, Gegner spawnen wieder. Und ich setze jetzt die Känguru-Kampftechnik ein. Ab die Bonuswaffen und so, ich glaube, die bekommen wir jetzt wirklich nur dann, wenn wir es als Boss, also alle drei Abschnitte geschafft haben. Wenn wir es jetzt das Zeit. Oh, so übrigens los. Ich bin gerade aus Versehen reingestellt. Was geht? Du fängst die Party ohne mich an? Ich hab wirklich reingeschlittert. Na, wo ist es der Gegner? Na, so. Gut, erster Abschnitt geschafft. Ja. Und rein wieder. Das werden wir wahrscheinlich jetzt aber leider nicht mehr durchspielen können, weil die Zeit langsam knapp Ah, ja. wird. Ja, ich glaube, wir haben einen guten Einblick gesehen, bekommen von dem Spiel, um was es geht. Ja, aber machen wir trotzdem noch ein Levelchen. Kannst du das noch einsammeln? Nützt dir das Einmal. was? Ja, ich muss schnell Wasser auffüllen. Lackern. Ich glaube, das, was jetzt genommen hast, ist, glaube nicht so. Nein, das ist das Lackern wieder. Ja, das habe ich. Oh, das ist ja. Du musst mir noch vorstellen, Dingwarnung rausgeben. Epilepsie-Warnung. Nö. Okay. Aha. Fatzki! Was denn? Okay, ein guter Aussichtspunkt. Okay, da unten ist der Boss. Da hinten. Ich glaube, da hinten ist ja ein. Ist das eine Arena? Ja, die Gegner kommen jetzt schon. Ja, klar. Ah. Nicht mal eine Minute Ruhe hat man hier. Nö. Die wollen ja gleich uns an die Wäsche. Haben wir auch Wäsche? Ja, der Frosch schon. Roboter, denke eher, wenn. Ah ja, da haben wir mit der Arena bei mir. Ja, komm her. Das war das, was ich gesehen habe. War jetzt schon fast kein Level mehr. Oha. Ah, kurz, ich habe doch eine Heilung. Ah, da ist das Metaling. Ne, ist okay. Warte. Komm rein. Ist schon da. Hey, wie viele Gegner sind denn hier da? Mindestens. Das ist eingesaugt. Das ist eine Fähigkeit. Ja. Portal. Hey. Dass die Gegner einfach nur angreifen kann, wenn man gerade nur in Cutscene ist, das müssen sie auch abändern. Ja. Also los, Watzki! In die Arena! In die Gegner. Neul. Watzki, Achtung! Oh nein. Riesenaugenmonster! Vor allem. Okay, ab dem muss man jetzt wirklich hinter. Hey, aber jetzt habe ich den fast schon besiegt. Ja. Ich hab jetzt auch besiegt. Aua, aua, aua. Oh, bin gleich weg. Ich bin weg. Muss allein schaffen. Muss übrigens den ganzen Abschnitt allein schaffen. Ja, wo ist er jetzt? Gib ihm, gib ihm! Ja, ich Ja. hab fertig. Okay, das ist jetzt, da sieht man Risiko, jetzt hat er zwar Bonusbeute, aber er muss es allein machen, weil ich bin schnell gestorben. Wollte das Zeug? Ja, Watzki, siehst du mal, hä? Haha! Ja, zum, Von wegen Fernkampf, Watzki. Du hast in den Nahkampf gemusst. Auch da sieht man genau gut, dass man mit dem Risiko abschätzen muss, ja, nehmen wir die Arena mit oder eher lieber nicht. In dem Fall hat man Also- sie jetzt lieber ausgelassen, weil Ja, es muss jetzt einfach nur schnell zwei Dinge finden. Ist da was? Ich kann jetzt noch, ich bin ja noch im Zuschauermodus, ich kann jetzt ein bisschen die Kamera steuern, dass mir jetzt ein bisschen angenehmer ist zum. Sonst bin ich wirklich nicht mehr. Also es hängt wieder alles von mir ab. Genau. Ah, da, endlich, da ist ja eins. Ja. Ah, das ist brutal. Ah, Okay. Aha. das hat. Ey, das Da, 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 da. interessant. Da, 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 da. Ui, ui, ui. Heal. Auf den Heal, geh auf den Heal. Was denn auf die Hill? Auf den Heiler. Oh, ich glaub weg. Oh. Der Heiler kann nichts. Kann gar nichts. Ich mache hier ein bisschen Mortal Kombat. Ja. Überlebende. Oh, wow, was ist das? Richte eine Barriere. Nein, das ist scheiße. Hatte ich mal. Geysirschlag. Okay. Schlage auf den Boden und erzeuge mächtige Dampfexplosionen unter nahen Gegnern. Okay. Ob das jetzt besser ist als bei Teleportation? Ah, schau, jetzt kann ich mal den Gegner mal schön, die Design mal schön beachten. Ja, du hast eine Lanze, aber eigentlich das Schwert ist ja immer noch. Du kannst jetzt irgendwie wechseln irgendwo. Nein. Du hast ja das Schwert immer noch hinter dem Rücken. Ja. Oh. Ui, Was? Ui. Ui, ja. Von denen. Was sagst du zu meiner Fähigkeit? Hä? Was haben wir jetzt da? Energiestoß. Nimm noch den Stufe zwei. Nimm noch den Schmetterling. Warte mal kurz. Ja, den kann ich erst nehmen, weil ich den auf Stufe 1 habe. Schmetterling! Was Schmetterling! Hinter dir. Aha. Zeitriss. Ja, das habe ich jetzt nicht so. Aha, doch, für den Boss ist, hat das, für den ersten Boss, den wir vorher hatten, ist das mega nützlich gewesen. Aber ist das eine Roboterfähigkeit? Weiß nicht. Ja, Ja, persönlich mag ich jetzt meine Roboterfähigkeiten okay, ziemlich. ja, das ist gut. Aber ich glaube, Aber jetzt gibt's ja eh Gruppenkämpfe. Aha, ja, Ja, jetzt lass mich durch, lass mich durch. Ja, ihr habt eh keine Chance. Komm schon, ihr Monster, greift mich an! Ah, wo Drei. seid ihr? Zwei Heals. Ui, und zwei, beide weg, alles weg. Ab aufs Auge. Oha. Das ging ja Boah, voll. wird abgeschlossen. So, jetzt komme ich auch wieder mit rein. Nächster Abschnitt bin ich auch wieder mit dabei. Froschfähigkeit, Standardversand. Wirf ein schweres Paket am Zielort ab, das großen Schaden. Nee. Na, nee. Nee, und Mine wieder. Orbitalminen. Erzeugt einen Ring kreisende Minen. Oh, die sind gut. Ah, okay. Aber ich mag meine Fähigkeiten. Ja, der bleibt doch. Gut, nächstes Level und ich bin wieder mit dabei. Oder? Ja. Ja oder nein? Ja. Fatzki ist wieder da. Na, Fatzki, aber du bist jetzt nicht beeindruckt auf meine Samurai-Fähigkeit, hä? Ja, aber jetzt wäre ich nur noch go um irgendwelche gute Fähigkeiten, bis auf das. Ich glaube momentan, naja, Buddha-Dings ist okay. Der Rest ist eigentlich alles Müll bei mir. Okay, erstmal. Wir rennen jetzt einfach mal durch. Da vorne rechts, Fatzki. Ja, Siehst ja, du das? voll, genau. Ja, da ist was. Okay, platt machen! Haha! Na, was gibt es das Erstaunendste? Was ist das hier? Felswand. Erschaffe eine massive Felswand, die du irgendwo hinziehst. Ja, ich glaube, momentan würde ich also ziemlich alles ersetzen bei mir. Nehmen wir mal mit. Ah, hier, mein Lebenssauger! Hier, Und die Hey, Stickers! Fabi. Und die Stickers! Naja, nicht geil, aber Ich mag das Spiel, ist also absolut. Lebenssauger. Okay, da unten. Könnte eigentlich mittlerweile. Was ist das auch? Ah, nein, ist Robo, ja. Ey, das, was ich habe. Der Lebenssauger. Kann ich das jetzt an dem stellen? Dafür kann ich noch nicht begleiten, oder? Ja. Okay, Fatzki, ich mach mal weiter hier. Hinten ist noch das nächste Auge. Komm. Wow, schon weg. Wow. Ich saug dich ein. Meine Gut. Fresse, also ich bin jetzt ziemlich OP als Roboter. Raketensalve als Frosch. Ja. Nimm ich glaub auch mit. Leiten. Ah, die Gleiter kriegst du hier wieder. Das nützt dir am meisten, hä? Oh, cool. Du hast ja keinen Gleiter. Nein, jetzt eben nicht mehr. Jetzt habe ich ja Staubsauger. Ja, stimmt jetzt. Aber das kann ich immer noch. Eben, du kannst ja doch gleiten. Ja, aber nur der Gleit. Ich habe noch das? zwei, ich habe zwei Gleitfähigkeiten. Also das andere ist ein bisschen andere Fähigkeit. Ja! Aber eben, achte auch ein bisschen zwischendurch auf Stufe 1 und 2. Ich glaube, ich habe zum Beispiel so die Fähigkeit eingesammelt, wo Stufe 1 war. Okay. Und jetzt habe ich hier auf Stufe 2. Okay. Ist hier ein Auge? Ja, zumindest haben wir den Ort noch nicht befreit. Also muss es schon irgendwie. Es muss doch einer da Oh, sein. da haben wir wieder so eine Fähigkeit, wo man aufnehmen kann. Ich glaube, man Das würde einfach. gefällt mir aber optisch gar nicht. Noch nicht, noch nicht, Hat man noch nicht. Art Sturmgeschwindigkeit. Eine Zeit lang kannst du dich schneller bewegen, schneller angreifen. Oh, behalten wir das, Fatzki? Einfach zum Nicht einsammeln? Boss oder wenn man weiß, was saugt. Ja. Okay, saugt. Gib mir das Ding dann. Ah, was denn so eigentlich? Meine Fähigkeiten. Ah, ich glaube, da ist es auch. Ja, bei mir ist es auch. Oh, ah, da ist das Auge. Wo ist das Auge? Ich sehe es nicht. Also, es ist bei dir. Und weg. Doch, ist schon weg. Es ist auch bei dir. Ja, doch. Aber ich habe es nachher nicht mehr gesehen, weil ich Mauer angemacht habe. Spurt, nee, danke. Zuflucht. Oh, Achtung, Nein, nein, nein. Spurt. Nee. Ja, okay, Spurt anstelle von Blinzeln vielleicht, nein. Ah, schade, schon aus. Was ist was Zuflucht? War nichts Gescheites, hä? Aber Level Das ist einfach eine Barriere. 4. Ja, das heißt, das ist eine starke Zuflucht. Das ist Froschfähigkeit. Was nehme ich anstelle? Okay, doch vielleicht. Ist aber auch Stufe 4. Felswand ist nett, aber braucht es eigentlich auch nicht. Ich nehme mal so. Mal schauen. So, sorry Leute, kurz aufstoßen. Ab Hey zum Ratzki, halt dich mal kurz. Ja. Kann ich das so heilen? Nein. Nein. Du brauchst einen Gegner. Nein, jetzt etwas, genau. Okay. Dann nehme ich Schmetterling. Okay, friss mal. Ich nehme mal den Heiler zur Brust. Was meinst du? Kugeln gerade einsammeln und dann ab zum Boss rennen. Wo ist er denn überhaupt? Irgendwo 300 Meter in diese Richtung. Okay, du bist schnell. Soll ich Sachen einsammeln? Okay, eingesammelt. Ja. Komm, Fatzki, schneller! Meine Fresse, bin ich sau schnell. Komm, Fatzki. Gleite zu mir. Ja, let's go. Was ist das hier? Ja. Stromkabel. Ja, let's go. Fähigkeit. Es ist auch nur begrenzt. Was es auch immer ist, ich habe auch nicht mal eine Ahnung, was das genau ist. Was? Es ist ein Oktopus. Oh shit, Achtung. Das macht auch jetzt Schaden. Ja, keiner von mir aus. Mach mal einen Fernkampf. Oh shit, ja. Ich mach auch ganz gut Schaden. Wir sind gleich tot. Ja. Aber ich kann. Ich war auch gerade wieder. Hey, Anschleichen gilt nicht. Aber ein Boss bitte, beim zweiten Abschnitt, jetzt kommen wir erst in Level 2. Wirklich? Was ist das? Natur habe ich bekommen. Artillerie. Gleitschild. Ah, nein, es ist wirklich Du Boss. hast es. Ah, Sprunglanze haben wir Shotgun. jetzt. Shotgun und Automatikgeschütz. Stufe 5. Ah, geil, geil, geil. Ja, und bei mir ist jetzt Gleitschild auf Stufe 5. Na toll. Hey, das ist wenigstens besser. Ja, ich glaube nicht besser. Ja, doch, fertig. Ja, besser. Also ich kann jetzt was noch die Shotgun eins ausprobieren. Was? Artillerie. Wenn Frogs als Munition verschießt, schießt Graham eine Slave zielgesichtete Raketen auf nahe Gegner. Sprunglanze hat er jetzt übrigens auch, Nee. aber auf Nummer 3. Ich bin davon nicht Automatikgeschütz. begeistert. Ich behalte die Stachel. Meine Sprunglanze ist jetzt aus Stufe 4, 5. Okay, jedenfalls das, was du ausgerüstet hast, wird dann auch aufbessert auf einen bestimmten Punkt dann oder so. Quest abgeschlossen. Neue Liegestütze. Ah, aber ich habe Kern bekommen Natur. Gleitschild habe ich zweimal übrigens. Aber einmal mit anderen Affix. Ich habe jedenfalls jetzt hier die Fähigkeit bekommen, Natur. Je mehr Verbündete in deiner Nähe sind, umso mehr Schaden verursachst du. Ey, was ist denn das für ein Scheiß? Boah. Stell dir vor, wenn du es alleine spielst, wer ist denn für dich ein Verbündeter? Sorry, ja, was? Oh. Was? Was? Ja. Mandrill. Hey, also Liegestütze. Was? Okay. Aber Chaos kann ich immer noch nicht kaufen? Scheiße. Ah, und der könntest du quasi umwandeln, weil einschmelzen, wenn du zu viel von einer Waffe hast. Bringt glaube jetzt noch nichts. Und da könnt ihr jetzt auch vielleicht die drei. Hey Fatzki, Oh, guck mal, was ich kann. Okay. Moment, ja. Warte mal. Ah, geh weg hier. Okay. Ja, kannst du das auch? Noch nicht, So, aber wahrscheinlich. Warte, ich muss einfach mal kurz zum Panda. Alter, ich sehe nur Stufe 2. Du bist immer Stufe 5. Ah ja, Liegestütze, ja. Stufe 5. Ah, was haben wir da? Artillerie. Was ist das jetzt da? Oh, jetzt sehe ich wieder anders aus. Aha. Aha. Was hast du eigentlich noch gekriegt als... Oh, was war das? Ich habe jetzt noch die Natur bekommen. Die Natur bringt mir einfach nur mehr Stärke, je mehr freundliche, also Verbündete die meine Seite ist. Aber hast du keine Graham Can? Ah, eine andere Graham Can? Was denn? Graham Can. Hast du keine gekriegt? Was kann ich jetzt? Frosch umwandeln. Ja. Hä? Wieso habe ich das jetzt immer noch? Oder ein anderes? Leitschild. Nee. Cool. Auch nicht schlecht. Die Schüsse sehen geil aus. Hey, sogar mit. Was hast du jetzt wieder angestellt? Das check ich noch nicht genau. Auf jeden Fall, ich habe jetzt. Das schützt. Naja. Aber siehst du mich aus, Design eigentlich? Was neues Design? Nee, sieht immer gleich aus. Wie gleich. Vorher Flügel Hey, kann. pass auf, meine Lanze ist absolute Härte hier. Aber ich kann mal Dings Farbnamen ändern. So, wieso nicht? Wolken. Bin ich jetzt eigentlich bei dir im Bild drin? Naja, irgendwie. Was irgendwie? Sehen jetzt immer noch gleich. Du hast keine Gram-Fähigkeit gekriegt, benannt. Doch, Hani, habe ich. Ich habe die Natur bekommen, aber eben, das heißt, je mehr Verbündete in der Nähe sind, umso mehr Schaden verursachst du. Weil du immer noch den Samurai-Ding hast. Ja, weißt, aber kurz so. So, ach du Heilige. Ach du Heilige. Wie sehe ich aus? Ja, eben. Hey, also bei mir sieht es besser aus als bei dir. Ich bleib beim Samurai. Du hast gesehen, dein Ding sieht jetzt auch fast aus wie ein Frosch. Ne, er hat eine Eulenmaske aufgehabt. Okay. Naja, ich würde auch antworten eher. Leider müssen wir leider Schluss machen, Fatzki. Ja. Du musst langsam zur Arbeit. Ja, aber wirklich, also ich persönlich, was meinst du, wollen wir das mal offscreen auch noch ein bisschen spielen? Ja. Ah, ja, der Modus, weiß jetzt immer noch nicht, was genau damit ist. Hast du kurz jetzt mal einfach noch ganz kurz zu einer. Bist du jetzt bei mir? Ja. Ah, ich hab meine Pistole hier. Ja. Aber weißt du, ganz kurz, bevor wir jetzt das beendet, falls du das Zeit hast, jetzt kurz die Quest oder Welt wählen und dann wechseln. Weil das muss ja eigentlich auch gehen. Also, dass wir zusammen in einer Welt spielen können? Dass man zuerst jetzt so musst du zuerst wählen. Die Welt. Boah, shit. Wo bin ich denn jetzt gelandet? Ganz kurz. Ja, es gibt eine neue Quest. Sprint über eine sehr, sehr lange Distanz. Okay, ja, von mir aus. Ja. Ich bin jetzt nicht. Nur kurz, falls die Zeit wir noch haben. Schnell Welt anwählen und dann. Ja, jetzt Kampagnenmodus. Und jetzt bestätigen. Der müsste funktionieren, oder? Schauen wir mal. Einfach Schauen wir nur, mal. dass wir das auch gesehen haben. Ja, es funktioniert. Oh, und was für eine geile Welt hier. Oh, was ist das denn? Alpgrütze. Okay, alles andere war ein bisschen komisch gewesen. Boah, ich bin aber jetzt schon fast am Arsch. Ah, okay, aber wir teilen natürlich das Leben jetzt. Ja. Also in dem Punkt, muss ich sagen, haben wir es negativ natürlich. Ah, die Sounds. Donner und so ist ja auch ziemlich laut. Boah. Ui, das ist so. Aber du kannst heilen. Nein, Was tot, Kasatzki. Schon tot. Ja, wir haben jetzt eh nur Okay, Zeit. Jetzt hast du mich rausgehauen. Okay. Okay, es funktioniert doch auch. Das war ja Ja, toll. Komisch gesehen alles. Wir haben jetzt den Planeten verloren. Danke, Fatzki. Das kann man eigentlich Oh. speichern vergessen, ne? Ah, jetzt haben wir ab der Host Heat und so auch verloren. Also das Ziel von 1000 geht noch, glaube, auch ab. Aber ich glaube, da könntest du ja die Eulen-Modus oder etwas anderes machen. Naja, jedenfalls haben wir das auch gesehen. Gut. Ja, also ich finde ja trotzdem, jeder sein eigener Roboter ist besser. Ja? Ah, Ich glaube, das Besonders ist wenn er beides sein Reiz. Bestimmt, aber. Aber weißt du was? Wenn du das zu viert oder zu acht spielen könntest, dann wäre es noch viel lustiger, wenn jeder dann sozusagen vier Roboter spielen kann und die anderen vier die Frösche. Aha, so, ja, in der vielleicht. Ich weiß gar nicht, wie viele Du, also Players es persönlich- sonst geht. Weißt du das? Aber jetzt hier. Ja, was? Wie viele Player das überhaupt geht? Keine Ahnung. Das ist ja eben, das kann man ja als Multiplayer eben als so viele Freunde einladen. Also ich Ah, zähle warte mal, der muss da irgendwo. Ja. Nein. Ja, es hat noch ein paar Slots frei, also es wird schon. Das könnte man also nicht jetzt, also das kann man sicher zu 8 zu 8 spielen, Leute. Warte kurz. Sehen wir das? Na, Fatzki, wo bist du jetzt wieder? Vom Baum, glaub noch. Ich bin nur am Meditieren auf dem einsamen Felsen im Teich. Nein, es steht da nur Online Co-op, aber bis zu wie viele Spieler habe ich gesehen jetzt so nie gerade. Vielleicht steht es irgendwo auf der Shop-Seite, aber ich sehe es jetzt nicht. Ich einfach mit dem Staubsauger. So, ja, dann schaut man das schöne Loch da im Himmel noch an. Ah, wo bist du denn? Auf dem Baum, oder? Ja, Baum oben. Oh, bin ich schon raus? Nein, ich bin noch nicht raus. Dings. Was macht denn wieder? Ist das Spiel wieder Strecken hier? Ja. Also ich finde jedenfalls, das Spiel macht Spaß, definitiv. Ja. Wie gesagt, Frustrationsgrenze kommt jetzt darauf an, wie das sich noch hält, weil man muss ja alle drei Abschnitte schaffen, damit man wieder da, wahrscheinlich sogar, dass man die Beute überhaupt kriegt. Schafft man das nicht, muss man wieder von vorne anfangen. So Ja, auch. Ist halt Roguelike und da bin ich nicht ganz Fan davon, ganz ehrlich. Aber die Spielmechanik und momentan der Schwierigkeitsgrad, okay, ein paar Bösse wie jetzt die Hand, die können schon mega heftig sein, oder jetzt im Zusammenspiel sind wir auch mega schnell verreckt. Komischerweise eigentlich. Weil der Paui dort zu wenig geschossen hat, sind wir mega schnell Ich habe geschossen, aber die Gegner waren schon bei dir und haben auf dich eingedroschen, während du einfach nur die Gegend beobachtet hast. Genau. Jetzt bin ich wieder schuld, gell? Natürlich bist du schuld. Mein Kampfrobot wäre das nicht passiert. Ja. Nein, sicher ein geiles Spiel, ja. Aber Also die Veröffentlichung ist noch unbestimmt, soll dieses Jahr rauskommen. Ja. Also ich persönlich, 2024. ich gebe da das Spiel sicher einen Daumen nach oben. Und wie gesagt, auch nur Demo. Mir langt eigentlich fast schon die Demo an sich. Ich kann Ah, mich ich schon weiß nicht. austoben. Noch ein bisschen mehr. Das einzige Manko, ich stehe auch noch wegen der Hitze da. Wir brauchen hier 1000 Hitze, aber wir verlieren das jedes Mal, wenn wir den Planeten verlieren. Genau. Ja, aber das weiß ich nicht, ob das das Ziel ist vor der Demo, wo man jetzt sogar in der Demo erreichen kann. Ja, okay, wenn man immer wieder das gleiche Level oder so spielt, vielleicht. Und nicht so noobig ist wie wir zwei. Ah. Okay, so, wir sind beim ersten Boss halt verreckt. Also ist ja auch nicht so schlimm. Nee. Das ist vielleicht auch die falsche Strategie, die wir angesetzt haben. Du wolltest den Distanzkampf haben. War ein absoluter Fehler. Nahkampf war die Lösung. Nein? Ja, und eben, ich glaube, das Einzige ist, das mit dem Einladen da, das ist ein bisschen komisch, dass man dann nicht kann mit den anderen, mit den Gegnern Dings interagieren oder Quests kann wählen. Das ist halt alles noch ein bisschen, ich weiß nicht, ob das noch auf dem offiziellen Spiel dann noch geändert wird. Sonst, spielerisch ist es, ja, macht's Laune. Wie Ah, gesagt, jetzt muss man langsam, jetzt muss ich Schluss machen, Franzki, ja. Also sagen wir jetzt mal, das Spiel kann Laune machen, definitiv. Bin mal gespannt, ob da ein bisschen mehr Abwechslung kommt. Ich meine, es gibt so ein paar Nebenmissionen und so, aber ansonsten ist eigentlich Prinzip, geh auf einen Planeten, suche die drei oder zwei Monolithen, besiege die Gegner, befreie den Monolith, verbessere dich und dann einfach den Bosskampf am Schluss. Genau. Ja, mir fällt der Name vom anderen Spiel gerade nicht mehr ein, was eigentlich das gleiche Prinzip gehabt hat. Wie auch vielleicht noch zwei, drei andere oder viele andere Roguelikes-Spiele, die so aufgebaut sind. Ja, sonst, was meinst Ja, wir sagen mal bis Schluss für heute. Hm? du? Also, ich bin euer Mr. Pause, sage Cheerio, until my next video. Und Fatzki, Latzki. Ja. Ciao, Paui. Und rausi, Hieri.